Tür haben wir jetzt dreimal abgeschnitten, hoffentlich ist die nicht immer noch zu kurz. Vor hier Weihnachten, weil dann noch festgestellt, was für ein Schlampe du bist. Sieht überall aus wie Scheiße, legt man sich über aus dem Maul. Ja, einen wundervollen guten Morgen und frohe Weihnachten wünsche ich. Ich weiß, es ist alles ein bisschen Einstellungssache, aber ich mag es lieber, hier zu stehen, beziehungsweise ich gehe davon aus, dass ihr alle auf dem Sofa sitzt, habt ein schlechtes Gewissen, weil ihr schon 3 Kilo zugenommen habt und ganz viel Lebkuchen euch reingeschaufelt habt und heute Nachmittag freut ihr euch auf 3 Haselnüsse für Aschenbrödel und müsst nachher irgendeinen nervigen Verwandtschaftsbesuch machen. Und was machen wir? Wir haben hier unsere Bastelbaustelle, ne? Und jetzt geht's in den Endspurt, weil zwischen Weihnachten und Neujahr wird ja umgezogen, ne? Wen habe ich hier? Unseren... Dumme. Ja, guten Morgen! Frohe Weihnachten! Was machst du denn da? Lampen anbauen. LED-Lampen in die Dusche noch einbauen. LED-Lampen in die Dusche noch einbauen, macht Dome. Dann haben wir heute vor, den Ofen noch aufzustellen, die Türblätter einzusetzen und ich habe Frauenarbeit gemacht. Dabei könnt ihr mich auch gerne, wenn ihr möchtet, ein bisschen begleiten. Ich habe nämlich hier Gardinen aufgehängt schon mal. Schöne blickdichte Vorhänge. Bett können wir auch noch aufbauen. Naja gut, wie gesagt, dann haben wir hier unseren Filz noch auf dem Boden hier. Der Laminatfußboden, der ist da schon drunter. Jetzt geht es an den Endspurt. Am Montag wird nochmal der Rest verputzt, gestrichen, hinten Waschküche gemacht, Türen noch eingebaut. Aber hier im Gästezimmer will ich jetzt erstmal Gardinen aufhängen. Und ja, wenn ihr Lust habt, könnt ihr mich ein bisschen dabei begleiten. Und haut euch noch einen Lebkuchen rein. Ne? Ich bin am Arbeiten und ihr chillt faul auf dem Sofa rum. Mal gucken, ob ich das irgendwie hinbekomme. Also Gardinen aufhängen, ja. Eine der wenigsten Übungen oder eine der Übungen, die ich in meinem Leben noch gar nicht gemacht habe. Ja, hier ist jetzt der Boden ein bisschen dreckig. Ich glaube nicht, dass die Gardine jetzt nicht so über den Boden schleifen. Da drüben ging das noch, weil da schon ein Teppich liegt, der aber umgeschlagen ist, ne? Aber der war nicht dreckig. Das heißt, ich muss hier ein bisschen aufpassen, dass ich das... Ich lasse es mal am Boden schleifen, notfalls wasche ich es später nochmal. Beziehungsweise Heike kann das gegebenenfalls machen. Ne? So, wo habe ich denn? Ach, hier meine Dinger habe ich hier schon hier. Und ich weiß gar nicht, wie es genau geht, aber ich vermute einfach mal, ich habe den Abstand jetzt einfach mal so, wir müssen ja diese Dinger hier einhängen, ne? Hier diese komischen Kunststoff-Laufrollen-Dinger da. Und ich habe das jetzt mal so gemacht, dass ich die in jedes, hier in der Übergardine nennt sich das nicht, sondern verdammt nochmal Vorgardine, was weiß ich, in jede 7. Öse mache. Bedeutet, ich hoffe, sagt es mir, wenn ich es falsch mache, aber dann ist es eh schon zu spät. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hier reinhänge. Ist so eine Art wie so eine Sicherheitsnadel hier, wie die reingesteckt werden. Ich zeige es mal genau. Hier reingesteckt werden, da durch und dann werden die zugemacht. Und dann laufen die da oben in der Gardinenstange, die natürlich auch schon neu installiert ist. Tipptopp! So, ganz zerkratzt auch schon irgendwie. Was? Die ist ja auch ganz schön zerkratzt irgendwie. Nein, hier ist nicht zerkratzt, das ist nur Staub. So! Okay, der Rest ist von oben. Da unten ist, glaube ich, so ein Knöpfe. Ah ja. Gut, hinlegen.
super geil, diese. Was? Oh, die ist aber groß. Warte mal, hier unten drunter nochmal. Ein bisschen lang putzen. Oh, toll. Runtergefallen. So. So, die Tür haben wir jetzt dreimal abgeschnitten, hoffentlich ist die nicht immer noch zu kurz. Guckst du unten, ich guck oben. Jo. Guck oben. Warte. Du hast deine Hand dazwischen, da kann ich oben nicht einhängen. Oder? Ja. Drin? So, mal gucken. Ja, das geht doch. Das ist doch okay. So, du kriegst mal eine Türklinke hier. Was? Und jetzt muss man Müll rausbringen. Hast du das immer? Ja. Och, das sieht doch hervorragend aus. Sexy. Ha? Weiße Tür ist sexy. Das ist nicht aus dem großen Klinge. Ja, ja, eben. Guck mal, was schnappt hier. Ah, schnappt. Stellen wir gleich noch mal ein bisschen genau ein. Und dann, oh, sieht das sexy aus. Sexy. Stellen wir noch mal genau ein. Dann ist das schön. Dann machen wir die nächste Tür. Oh, die nächste Tür. Abkleberband können wir noch nicht abmachen, weil noch gestrichen wird hier. Der Putz alles. Junge, der Ofen aber eine schöne Wärme, ne? Ja. Wundervoll. So, die stellen wir jetzt noch ein bisschen ein. Und dann schneiden wir die da, ne? Genau. Bei denen ist das 5 cm. Ist eben halt so. Ne? Die sind alles tragende Balken und so drin. Deswegen müssen wir uns jetzt mal ein bisschen anpassen. Ne? Wichtig ist, dass die Wände hier alle schön in Wasserwaage sind. Und das ist gut. Aber was wir hier in verschiedenen Raumhöhen haben, ist die hier eben halt 2 Meter, die 1,95. Ist mir aber auch egal. Das weiß man, wenn man so ein altes Haus irgendwie kauft. So, was haben wir heute gemacht? Gardinen aufgehängt. Lichter fertig? Die Lichter fertig. Oh, wollen wir das mal eben zeigen? Kann man machen, ja. Ja, Dann dann haben haben wir wir gleich Sommer mit hier. ja, So, gerne mal eins. Ofen aufgestellt, Ofen angeschlossen, ist alles schön, da brennt sich jetzt ein, da stinkt jetzt auch gleich nicht mehr. Türen bauen wir jetzt noch ein, stellen wir noch rein und Dome zeigt euch, ne, ich zeige euch das, ne? Ja, ich bin Kameramann jetzt. So, Kamerakind. Ah, wow. Hey, Richtig hell, genau. Hier oben da ist sind ein jetzt LED-Spot. LED-Spots drin. Und da noch was. Alles gut. Leute, ich glaube, mit dem Einzug zwischen Weihnachten und Neujahr, das klappt. Ja, aus dem Gästezimmer mache ich erstmal provisorisches Wohnzimmer, aus dem Schlafzimmer Schlafzimmer, Badezimmer ist okay, großer Flur, Kaminzimmer, Ecke, Krams und die Waschküche. Da mache ich Waschküche und eine provisorische Küche, ne? Damit ich und wundervolle Kamerafrau schön kochen können. Ne? Ja, ja, so ist das alles. Heizung sind auch alles da. Noch einmal Grundputz? Grundputz, ja. Heiko war schon einmal da, hat einmal geputzt. Aber danach hat Heiko hier Wie hat er gemacht? wieder Dreck gemacht, hier die Zagen eingebaut. Alles Das Haar, noch ne? verkleiden hier. Nächste Woche wird nochmal richtig Rundumschlag gemacht. Und dann, gut, okay. Oh, der ist schön. Aber was der für Wärme macht, ne? Ja, ich wache gerade so ein bisschen. Das ist echt eine gute Idee gewesen, hier auf dem Flur noch einen Ofenanschluss zu machen. Ne? Und der ist super, der passt hier schön rein, der Ofen. Gut, wollen wir die weiter einbauen und einstellen? Ja? Ich meine, ich will sie jetzt zuschmeißen, aber ich will sie zuschmeißen, aber dann kriege ich sie nicht mal auf. Das heißt, wo sind die Klinken davon überhaupt? Das weiß ich nicht. Das kann ich dir nicht sagen. Ja, das ist auch wieder. Wir hatten die Palette auseinandergerissen. Ich glaube, wir waren irgendwo. Ach, wir haben auch Bornscheiß gehen, oder? Ja, das ist Scheißarbeit. So, war schon ein bisschen fleißig, ne? Weißt du, mal eine Runde Nudelsalat essen? Ja. Holst du einen Teller?
Nee. Mit Türen. Jetzt lernt ihr meinen legendären Nudelsalat kennen. Jeder, der den bis jetzt probiert hat, ist davon mega begeistert. Und ich habe natürlich gestern zu Heiligabend eine runde große Schüssel Nudelsalat gemacht. Das ist natürlich heute hier zum Feiertagsarbeiten perfekt, um Mittag zu essen. Ne? Ja, wir haben schon ganz viel geschafft. Alter, wer soll das denn aufessen? Oh, guck mal hier. Ein ganz lecker, spezieller Armin-Nudelsalat. Wenn ich mal irgendwie Sommerfest mache oder Tag der offenen Tür oder sowas, ne? Wo ihr alle natürlich eingeladen seid, ne? Fast alle. Dann mache ich den. Ja. Oder eine Fleischwurst mehr bitte, ne? Ich habe nur eine Fleischwurst reingemacht, ich hatte nur eine. So, wollen wir erstmal aufessen? Ich habe auch schon ein bisschen was geschafft. Sag das auch in die Kamera und nicht aus dem Hintergrund. Ich dachte, wir haben auch schon ein bisschen was geschafft. Wir haben alles schön eingebaut. Hier sind schon mal eine Türklinke dran. Da auch. Da noch nicht. Und das machen wir gleich zusammen. Ja, das mit den Türrosetten anbauen haben wir aber gemacht ohne Kamera, erstmal zum Üben. Ja. Ich meine, wir haben es schon 1000-mal gemacht, aber das ist schon wieder 6, 7 Jahre her, das verlernt man immer. Das ist echt eine Fuckelarbeit auch, ne? Und hält auch ein bisschen auf, ne? Ja. Ja, bei der nächsten Rosette seid ihr mit dabei. Könnt ihr zugucken, wie wir mit Rosetten spielen, ne? Rosette, komisches Wort, ne? Ja. Aber halt immer so. Lass mal in Ruhe essen und dann können wir eine rauchen. Es wird nämlich nicht mehr geraucht hier drin. Anständige Leute sind. So, einmal ganz viel Plastiksachen. Bisschen Edelstahl. Edelstahl ist das, ne? Ja, Edelstahl. Edelstahl! Und Klinker. Das Wichtigste liegt eh unten drin. Aber auch schon wieder noch eins. Benutzen wir nochmal. Hier, Schablone. eine schöne Schablone. Das ist der Vierkant. Den gebe ich dir. Ich stecke mal als erstes Vierkant rein. Ich fummel das hier wieder auseinander. Das ist richtige Turmarbeit, die ich liebe. Passt der Vierkant hier schon nicht rein? Vierkant passt nicht rein. Ah. Ein bisschen Gleitmittel, das hilft. Spucke. So. Schlüssel raus. Stecke ich in die Tasche. So, Schablone drauf. Willst du was zu den Maßen sagen? Sage ich gleich was, ja. Schön gerade? Ist gerade, ich sehe es nicht. Ja, müsste. Wenn schief ist, bist du schuld, ne? Jo! Du bist weit oben. Irgendwie ja, ne? So, wir haben einen 70-72er Schlosskasten. Da muss man drauf achten, da gibt es nämlich verschiedene Höhen. Wir haben den Schlosskasten ausgebaut, Schablone draufgehalten, das ist ein 70-72. Also 70-72. Blöde ist, man muss es echt von beiden Seiten machen. Aufmachen. So. Sind wir dahin so? Ja, ja. Das ist gerade nice, gerade. Oder? So ein bisschen. Ja. Jetzt habe ich Schluck auf den Nudelsalat. Zu schnell gegessen. Yes! So, Schablone weg. Müll. 1, 2, 3 ganz viele Staub mit viel Kunststoff. So ein Lettenhalter. Rosette. Oh, die Tüten aufpummeln, ne? Das ist doch wieder was für mich.
Wichtig ist immer die Lippe da unten. Nicht, wie ich es gemacht habe. Blöd, Mann. Blöd, Mann. So. Magst du mal Schrauber auf? Ich lasse den Schrauber. Der liegt hier schon. Da. Ach, hast du schon alles hingelegt. Oh, das Dömchen. Hast du noch einen Vorschlag aber schon hier? Nee, der noch nicht hier. Halt, stopp, verkehrt rum, natürlich. Wie sieht das schief aus von hier, das Ding hier? Ist nichts schief. Einmal durchschrauben. Akkuschrauber auf schwächste Drehmoment eingestellt. Dann kommen hier diese kleinen Viertelschrauben noch rein. Eins. Das ist, wenn wir beide zusammenarbeiten, Dom, das flutscht immer, ne? Ja, hä? immer. So in eins durch. Zack. Komm her. Falsche Logik, doof, Mann. Ich muss aber die linke Klinke noch durchschrauben. Bitte deutschen Produkt machen. Andere Seite. Muss ich mal andere Seite. Eine kleine brauche ich jetzt, ne? Noch. Eines zu wenig. Was? Ich glaube, eines zu wenig. Sind noch 5 Schrauben hier? 3, 5, nee, 6. Und auf jeder Seite 5 Schrauben. So eine kleinen. Gut, ich glaube die langen. Ach so, die ist wieder rausgefallen hier. Oh. Ist rausgefallen. So. Machen wir auch gleich Feierabend, ne, wenn wir die fertig haben, ne? Bett bauen wir morgen auf, oder? Wir haben ja morgen nichts mehr. Was willst du deiner Frau sagen? Muss mit der spazieren gehen oder so nachher? Ja, ist ja bei ihrer Familie. Wegen Corona kann man doch nur zu zweit hin. Stimmt. So. So, Kappen. Der kleine Hammer liegt da. Kleiner Vorschlag mal. Ich gucke jetzt drauf. Warte. Kleiner haben wir nicht gefunden. So. Wundervoll. Bisschen Kunststoff wegfriemeln hier. Was rein. So, hauen wir mal drauf. Was? Hauen wir unten mal drauf. Perfekt. Warte. Schön festziehen. So, Schlüssel kommt von drinnen oder von draußen. Ist egal. So, jetzt sind wir auch mit Video machen erstmal durch, glaube ich. Ne? Ja. Wir haben eigentlich vieles geschafft, was wir wollten. Ne? Morgen können wir die Lampen noch wieder dran bauen. Ne? Genau. So, zur Erklärung, ich habe ja die ganz wieder böse Schelten gekriegt, wie unprofessionell wir die Tür
Zagen und alle reingebaut haben und das ist hier so alles Katastrophe und was nicht alles, ne? Nein, zur ganz einfachen Erklärung. Ne? Ich gehe jetzt mal mit euch hier in die Ecke und dann guckt euch mal an, wie der Flur aussieht. Ja, okay, ist noch ein bisschen unordentlich. Wird auch noch gestrichen hier alles, ne? So, Tür, nicht fallen, Tür und Tür. So, man steht jetzt hier auf dem Flur und man hat die Türen alle direkt bündig mit der Wand. Wie würde das aussehen? Mach mal die da hinten zu, damit man das besser sieht. Wie blöd würde das aussehen, wenn man jetzt hier auf eine Türzage guckt. Ne? Und deswegen habe ich das gemacht, aus optischen Gründen. Ne? Mir ist es doch völlig egal, wenn ich jetzt hier über den Flur gehe. Ich gehe über den Flur und mache jetzt hier die Tür auf und gehe hier in das Schlafzimmer, wo ich schon ganz wundervolle Bett müssen wir noch aufbauen. Können wir auch vielleicht morgen machen, ne? Ganz wundervoll die Gardinen aufgehängt habe. Ja. So, dann sind wir erstmal soweit fertig. Wir machen noch eine Rosette müssen wir da noch dran bauen, ne? Genau. Ja, und dann können wir morgen ein Bett aufbauen, die Lampen dran bauen, obwohl die wollen noch den Flur ja noch streichen, ne? Heiko und Hans-Jürgen, ne? Oh, werden wir sehen. Vielleicht bauen wir es auch dran und dann nochmal eben zum Streichen eben schnell ab, ne? Und dann ist nämlich hier schon Ende dann. Ich würde sie nach dem Streichen anbauen, das ist einfacher. Ja. Dann brauchen wir die doppelte Arbeit machen. Können wir auch. Ja, sieht doch alles super aus. Vor allen Dingen hier, guck mal, wie die Türen schließen. Ganz fantastisch, ne? Ja, so. Die stehen auch, ne? Also genau Wasserwaage. Die bleiben auch stehen. Ja, bleibt stehen. So soll es sein. So bauen wir eine Tür ein. Zack. Da schließen alle wunderbar. Ast rein. Perfekt. Super. Wie bei einem 123er Mercedes. Ne? Da können wir jetzt nicht testen, aber die schließt genauso gut. Ja. Haben wir's. Haben wir's. Langsam wird's schick, ne? Langsam wird's wohnlich. Ja. Endspurt zwischen Weihnachten und Neujahr. Ofen haben wir aufgebaut. Ja, haben wir ja gezeigt. Mit Feuer. Ja. Alles klar, meine Lieben. Schöner zweiten Weihnachtsfeiertag wünschen wir euch noch. Ne? Und vielleicht machen wir morgen ein bisschen Video, ne? Ja, gucken wir mal. Für euch. Zwischen Weihnachten und Neujahr ist ja auch, haben ja viele Leute Urlaub, ist ja auch langweilig. Ihr könnt noch ein bisschen Nagelstudio bzw. Schnäppchen ausgucken, ne? Richtig. Tschüss. Tschüss.